Oh, wo sind die Journalisten? J'espère que vous avez une question. Hein. Réfléchissez maintenant. Quand même. Monsieur le conseiller fédéral, mesdames, messieurs, dernière partie de cette conférence de presse. Le Conseil fédéral a adopté le message sur la promotion économique pour les années 2012 à 2015. Aux côtés de Monsieur le conseiller fédéral, j'ai le plaisir d'accueillir aussi sur ce podium Monsieur Eric Scheidegger, le directeur supplément du secrétariat d'État à l'économie. Je passe immédiatement la parole à Monsieur le conseiller fédéral. Herzlichen Dank, meine sehr verehrten Damen und Herren. Der Bundesrat hat, wie Sie wissen, heute die Botschaft über die Standortförderung 2012-2015 verabschiedet und damit die Finanzierung festgelegt. Der Standortförderung des Bundes kommt ein immer größerer Stellenwert zu. Die Konkurrenz im internationalen Wettbewerb nimmt zu. Die Unternehmen konkurrieren um Finanzen, die Unternehmen konkurrieren um qualifizierte Arbeitskräfte, die Unternehmen konkurrieren um Wissen. Und es gibt auch so etwas wie einen Standortwettbewerb zwischen Staaten über die Förderprogramme. Ein Blick über die Grenzen zeigt, dass andere Länder ihre Standorte mit zum Teil sehr teuren Programmen, mit sehr viel Steuergeldern unterstützen. Wir haben ein etwas anderes Konzept. Wir gehen mit gezielten Instrumenten ans Werk. Wir versuchen vor allem die Grundlagen, die Rahmenbedingungen, die längerfristigen Rahmenbedingungen für unsere Unternehmungen bestmöglich zu gestalten. Die Standortförderung trägt dazu bei, dass der Wirtschaftsstandort Schweiz attraktiv bleibt, dass die regionalen und die nationalen Wertschöpfung gesteigert werden kann und die Standortförderung folgt im Wesentlichen den folgenden 3 Zielen. Das erste Ziel ist die Förderung des Standortes, und zwar in den Regionen und in den Kantonen. Dann der zweite Punkt ist die Unterstützung der Standortnutzer. Da sind vor allem die kleinen und mittleren Unternehmungen gemeint. Und die dritte Zielsetzung ist, dass man die Standorttrümpfe bekannt macht, zum Beispiel die Werbung für den Tourismusstandort Schweiz oder die Promotion zur Ansiedlung von ausländischen Unternehmungen in unserem Land. Die Motivation für die Standortförderung ist vor allem auch der wirtschaftliche Strukturwandel. Und wir wissen selbstverständlich, dass dieser Strukturwandel in erster Linie durch die Unternehmungen selber gemacht werden muss. Und mit der Standortförderung wird der Prozess begleitet und der Prozess unterstützt. Die Standortförderung kann nicht viel mehr als diesen Strukturwandel unterstützen. Aber der Bund will mit seiner Regionalpolitik noch einmal die Erhöhung des Wertschöpfungspotenzials in den Regionen erreichen. Zur Vorlage selber. Die Botschaft wird erstmals jetzt ganzheitlich vorgetragen. Die Botschaft beinhaltet die Außenwirtschaftsförderung, die Tourismuspolitik, die KMU-Politik und die Regionalpolitik. Der Vorteil dabei ist, dass die Finanzierung der Instrumente zeitlich aufeinander abgestimmt ist, dass die Vorlage dem Parlament auf einmal unterbreitet werden kann. Mit anderen Worten, wir schaffen Transparenz. Und wir legen bei dieser Gelegenheit auch Rechenschaft ab über die Außenwirtschaftsförderung, über das Haus der Außenwirtschaftsförderung, also über die OSEC. Wenn man weiß, dass die OSEC in den letzten Jahren, seit 2008, das Exportfördermandat kombiniert hat mit den unabhängigen Mandaten zur Standortpromotion und auch den Aktivitäten der ehemaligen SOFI und der ehemaligen SIPO. Ein Wort zu den Finanzen. Die Finanzierung der Botschaft folgt dem Grundsatz der Transparenz. Der Zahlungsrahmen ist auf 316 Millionen festgelegt, 75 Millionen Franken zugunsten der Exportförderung, der eigentlichen Exportförderung, 20,4 Millionen für die Standortpromotion, 187 Millionen für Schweiz Tourismus, 20 zusätzliche Millionen für die Innotour und 13 Millionen
für das E-Government. Die bewährten Instrumente der Standortförderung können damit fortgeführt werden und ich will Ihnen das an 2 Beispielen erläutern. Die Werbung von Schweiz Tourismus hat immerhin zur Konsequenz, dass etwa 12 Millionen Übernachtungen und damit etwa 2 Milliarden Umsatz beeinflusst oder sogar entscheidend ausgelöst werden können. Und die bewährte Standortförderung hat im Exportrisikoversicherungsbereich weiterhin die Funktion der Rückenstärkung für unsere kleinen und mittleren, aber auch großen Exportunternehmungen. Es werden dank der SERF etwa 1 Milliarde Bruttowertschöpfung erwirkt und das bedeutet mit anderen Worten etwa 5.000 Arbeitsplätze. La place économique suisse vit de ses nombreuses PME flexibles et novatrices. À ce titre, les PME forment un groupe cible pour tous les instruments de la promotion économique. C'est à elles que s'adresse en particulier tout d'abord la politique PME au sens strict, notamment la CIPRE-administration qui contribue à simplifier les procédures administratives. Deuxièmement, l'allègement administratif qui vise à supprimer les formalités administratives inutiles. Et troisièmement, le cautionnement des arts et métiers qui offre aux PME un meilleur accès au financement. Ein Wort zum Tourismus. La nouvelle orientation de la politique du tourisme qui a été décidée en juin de l'année dernière fait partie intégrante du message sur la promotion économique pour les années 2012-2015. Cette nouvelle stratégie prévoit la révision totale de la loi fédérale encourageant l'innovation et la coopération dans le domaine du tourisme, dite la loi Innotour. Raison pour laquelle le projet est intégré au message. Fort des expériences très positives accumulées dans l'exécution de la loi Innotour, le Conseil fédéral souhaite maintenant transformer cet acte législatif en une loi de durée indéterminée. Par la même occasion, l'objectif est de moderniser l'Innotour. Il est ainsi prévu d'y ajouter un 3e volet en inscrivant le développement et la diffusion du savoir dans la loi. Ein Wort noch zum Franken. Sie wissen es, der Schweizer Franken ist ein Thema, ist immer noch ein Thema. Die Wechselkursentwicklung ist nach wie vor ein wichtiger Aspekt. Der Bundesrat beschäftigt sich sehr stark mit dieser Herausforderung. Und wir gehen davon aus, dass das Wirtschaftswachstum in den nächsten Monaten etwas gedämpft wird über die Wechselkursentwicklung. Ich erinnere daran und ich wiederhole mich, ich habe schon vor 3 Wochen gesagt, wir haben keine Krise, aber wir haben eine hohe Herausforderung. Und mit den letzte Woche beschlossenen Maßnahmen des Bundesrates, nämlich mit den 24 Millionen für die Tourismusförderung, mit den 20 Millionen für die KTI und auch mit den Maßnahmen im Bereich der Exportrisikoversicherung hat der Bundesrat schnell, rechtzeitig gehandelt und Mittel zur Verfügung gestellt, um den jetzt über den Wechselkurs schwieriger werdenden Rahmenbedingungen begegnen zu können. Ich fasse zusammen, die vorliegende Botschaft legt die langfristige Basis, damit die KMU den Strukturwandel möglichst gut bewältigen können. Dauerprozess. Zweitens, die vorliegende Botschaft stärkt unsere Unternehmen im internationalen Wettbewerb und leistet einen Beitrag zum Wohlstand der Schweiz natürlich. Und drittens schafft die vorliegende Botschaft Transparenz durch einen Gesamtüberblick aller Instrumente der Standortförderung. Ich schätze mich glücklich, dass ich diesen ganzheitlichen Approach dieser Standortförderung vorstellen kann. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Nous pouvons passer à vos questions. Oui, Madame. Ja, ich hätte gerade eine Frage zu diesem ganzheitlichen Ansatz und dass es erstes Mal einen Überblick über die Instrumente gibt. Wenn ich
zurücklese, die Botschaft über die Standortförderung 2008 und 2011, steht da der identische Satz drin, nämlich die Botschaft erlaubt erstmals eine Gesamtübersicht über wichtige Instrumente der Standort- und Außenwirtschaftsförderung. Es ist der gleiche Satz. Was ist da passiert unterwegs oder eben nicht passiert? Also in der Zwischenzeit ist es wirklich so, dass das erste Mal alle 4 Dossiers miteinander vorgetragen werden, damit der finanzielle Gesamtüberblick gegeben ist. Das Parlament beschäftigt sich einmal mit allen Dossiers gleichzeitig. Das war in der Vergangenheit nicht so. Und ich meine, dass man eben dann auch aufzeigen kann, welche gegenseitigen Abhängigkeiten bestehen und welche Synergiemöglichkeiten möglich sind. Also es ist wirklich das erste Mal, dass wir das ganzheitlich auf einmal vortragen. Ich kann hier vielleicht noch ergänzen, Herr Bundesrat, 2008 waren nicht inbegriffen der ganze Bereich der KMU-Politik und der Regionalpolitik. Die sind jetzt neu auch dabei. 2007 gab es noch eine separate Botschaft zum Thema Finanzierung, gewerbliches Bürgschaftswesen und nochmals eine separate Finanzierung E-Government. Gibt es eine systematische Evaluation der älteren Programme? Also weiß man, wie viel diese, jetzt sind es 316 Millionen, im letzten Programm waren es 290, was die effektiv gebracht haben? Gibt es solche Untersuchungen? Da muss ich dem Spezialisten, Herrn Scheidegger, das Wort überlassen. Ich weiß, dass er es weiß. Besten Dank. Also Sie werden in dieser Botschaft für jeden Aufgabenbereich die Evaluationsergebnisse finden. In gewissen Aufgabenbereichen kann man die Wirkung recht gut schätzen. Also genannt wurde das Tourismusmarketing. Das hängt damit zusammen, weil Schweiz Tourismus hinter jedem Distributionskanal eine Hotelreservationsmöglichkeit bietet. Daran können Sie direkt messen, welcher Distributionskanal mit einer Hotelübernachtungsbuchung zum Erfolg beiträgt. Bei der Schweizerischen Exportrisikoversicherung wird mit jedem versicherten Geschäft ein Exportgeschäft abgeschlossen und unterstützt. Damit können Sie auch hier die Bruttowertschöpfung der SERF direkt messen. Schwierig ist es bei der allgemeinen Exportförderung, was die OSEC macht. OSEC berät, OSEC gibt wertvolle Informationen zu verschiedenen Marktregulierungen. OSEC unternimmt Messereisen mit vielen KMUs, aber am Schluss weiß OSEC nicht, was die Beratung oder der Messeauftritt für den Unternehmer am Schluss an Geschäft gebracht hat. Deshalb können wir hinter der allgemeinen Exportförderung kein eigentliches Volumen oder eine eigentliche Wertschöpfung messen. Das ist ein Problem, das sich alle OECD-Staaten teilen. Merci, Monsieur Scheidegger. D'autres questions, Monsieur Janra? Le Parti libéral radical avait évoqué la possibilité d'introduire une extension de la garantie contre les risques à l'exportation sur les risques de change et que ça pourrait être une mesure qui soit à prix coûtant pour les entreprises. Est-ce que c'est une piste qui est envisagée, qui est suivie par le SECO ou le département? Nein, diese Piste gibt es so nicht, ist nicht anvisiert, würde Interventionismus bedeuten und hat keine bundesrätliche Unterstützung, zumindest in der jetzigen Zeit nicht. Ich wiederhole, wir sind nicht in einer Krise, es ist zwar eine Herausforderung, aber die vom Bundesrat vor einer Woche hier bekannt gegebenen Maßnahmen, die vor einer Woche beschlossenen Maßnahmen, sind die Maßnahmen, die zum jetzigen Zeitpunkt genügen müssen und genügen können. D'autres questions? Ça n'est plus le cas. Je vous remercie. Je vous souhaite une très bonne fin d'après-midi. À la semaine prochaine probablement.